In diesem Video widmen wir uns der Frage, bist du beziehungsfähig oder nicht, weil das scheint die wichtigste Frage auf der Welt zu sein. Um die Frage zu klären, bist du beziehungsfähig oder nicht, haben wir uns 5 einfache Aufgaben überlegt, die jeden irgendwann mal treffen. Um herauszufinden, bin ich beziehungsfähig oder liegt es am anderen? Oder passen wir einfach nicht zusammen? Die erste Aufgabe wäre einfach, nehmt euch ein Blatt Papier, 2 Stifte und dann auf die Plätze, fertig, los. Und ihr malt zusammen ein Bild auf einem Blatt Papier. Da zeigt sich so als erstes, wer wie viel Platz hat, wer wie viel Farben benutzen darf, wer spürt, was der andere malen möchte. Erste Aufgabe, ein Bild gemeinsam malen. Zweite Aufgabe, Tanzkurs. Wenn du die Tanzlehrer fragst, dann können sie dir wahrscheinlich nach dem ersten Hochzeitstanzkurs eine Prognose darüber abgeben, wie lange die Beziehung dauern wird. Und hinzuspüren, richte ich mich nach dem Rhythmus der Musik, wer bestimmt den Takt, die Musik oder der führt, wer führt wann und warum und wohin. Der Tanzkurs lässt Intimität zu und kann aber auch dafür sorgen, dass sie vermieden wird. Und insofern ist das gemeinsame Tanzen nach bestimmten Regeln ein guter Maßstab herauszufinden, wer wem auf die Füße tritt. Die nächste Stufe ist der gemeinsame IKEA-Besuch und besonders das gemeinsame Aufbauen der vielgerühmten Regale. Da stellt sich dann raus, wer ist der größere Handwerker, wer ist der Handlanger, wer muss das Regal anschrauben. Und wie sind die Rollen verteilt? Kann man gut miteinander was errichten und sich die heile Welt bauen, oder? Die nächste Stufe ist das gemeinsame Wohnmobilfahren. Mit oder ohne Dusche. 4 oder 6 Wochen. Kleine Räume. Alles muss weggeräumt werden, andauernd, weil es sonst beim nächsten Bremsvorgang durch die Gegend fliegt. Da gibt es nicht viele Möglichkeiten, sich auszuweichen, besonders wenn das Wetter schlecht ist. Wenn du mit dem Wohnmobil unterwegs bist, gibt es jeden Tag was Neues. Es gibt andere Straßenverhältnisse, es gibt neue Dinge zu entdecken, es gibt andere Menschen an dem Platz, wo du parkst. Und dann mitzukriegen, wie reagiere ich darauf, wie reagiert der andere, wie ist unser Reisetempo, wie ist unser Lebenstempo. Und da lernt man sich auf eine sehr ähnliche Weise kennen. Und wer damit noch nicht genug hat, dem ist ein Kletterkurs empfohlen, der nur funktioniert, wenn beide ungefähr gleich schwer sind, weil du da an dem Seil hängst, was die andere Person hält. Und für die schönen Seiten im Leben ist es schön, wenn man jemanden hat, mit dem man sie teilen kann. Und für die Wogen und für die stürmischen Zeiten im Leben ist es gut, wenn du weißt, da ist jemand und wenn es drauf ankommt, kann ich mich auf den oder die verlassen. Und freut sich die andere Person mit mir, wenn ich genauso weit hochklettern kann wie sie? Lauter wichtige Fragen bei all diesen Tests. Viel Vergnügen und Spaß mit den verschiedenen Tests zur Frage, ob du beziehungsfähig bist.